Wenn Nina Würzels Sound of Christmas auf der Bühne im Mozart erklingt, dann hat die Weihnachtszeit so richtig begonnen. Beschwingt, besinnlich entführt sie in ein Winterwonderland und versüßt die Vorfreude auf das Weihnachtsfest mit einem bunten Programm. Wir haben heute einen sehr bunt gemischten Abend. Amerikanische Gospels, amerikanische Traditionals, gespickt mit lustigen und besinnlichen Weihnachtsgeschichten, die den ganzen Abend so ein bisschen unterbrechen, und das erwartet die Zuschauer heute bei uns am Abend. Das Weihnachtsprogramm, ich höre mir das jetzt schon zum 2. oder 3. Mal an. Also das ist immer wieder Fixpunkt jedes Jahr. Also ich finde das eine tolle Idee und ich freue mich schon richtig drauf. Also ich bin schon das 3. Mal und das war immer voll nett. Die habe ich schon gesehen, jedes Jahr muss ich mir es anschauen. Ja. Aber ich vergesse es wieder über das Jahr und dann freue ich mich immer wieder, wenn ich es sehe. Wie gefällt euch die Nina? Gut. Ja? Ja. Gut. Schon fangen die Augen zum Leuchten an. Na, und das Schöne ist daran, dass man bei allem, was man da trinkt, sogar eine gute Tat vollbringt. Sehen die Leute am ersten Blick, dass du zu bist wie ein heißer Chick. Keiner ist da dafür bös, weil angeschafft werden vom Reinerlös Altarkerzen und Liederbücher für die neue Stadtpfarrkirche, an Spritzenwagen für die Feuerwehr. Ideen gibt's wie Sand am Meer. Mit einem Glas Punsch an Warmen sein Herz zu öffnen für die Armen. Drum, ihr Frauen, habt's Vertrauen, wenn die Männer tief ins Glas schauen. Sie haben ihr Herz am rechten Fleck und saufen für einen guten Zweck. Und was passt zum herzhaften Punsch? Natürlich liebevoll gebackene Kekse. Ein süßer Begleiter in der Adventszeit. Doch welche sind die Favoriten? Alles mit Schoko. Ja, ich denke, Vanillenkipferl. Vanillekipferl. Ich bin auch ein ganzer Süße. Ich mag am liebsten Bienenhäuschen. Das ist, was ist da drinnen? Ich glaube Zucker, Fett, Schokolade und Eierlikör. Aber sensationell gut. So sensationell gut wie an diesem Abend vorweihnachtliches Flair gezaubert wurde.